Njam, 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 oh yeah. Wo ist ein Schweinker? Nein, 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 nein. Und da ist wieder der erste Fehler. So. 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 Wieso kann ich einfach auf diesen dummen Zäunen nicht balancieren? Ich bin zu blöd dafür. Ich bin echt zu blöd. Und ja, natürlich die dumme Decke wieder. Und wir könnten vielleicht ein bisschen Musik einstellen. Dann ist die so leise. Ich kann glaub das vergessen mit dem Typ, wo ich Musik gefragt habe, weil der nicht zurückschreibt. Ja. Schade, aber ja, dann ist halt so. Also bis jetzt kann immer noch sein, dass er zurückschreibt. Wo ich jetzt Ende nicht glaube. Ah, du Hurensohn, Alter. Sorry, dass ich so schlimme Wörter brauche. Nein, ja, ich decke immer aus, dann ist halt so. Und ja, Gumpen ist natürlich Hammer. Nicht mal springen, das ist am besten. Nein, natürlich nicht, das schießt an. Oh. Ja, ich bin echt nicht so geboren für so Adventure Maps. Also ich bin nicht der King. Oh, aha, sehr schön. Ich bin echt nicht der King. So. Walter. Und da kommt auch schon Minecraft Musik ein bisschen. Ist doch immer schön. So, der Le. Oh Mann, Alter, bin ich niemals fähig zum den Sprung schaffen. Ich glaube, wir cheaten dann bald wieder. Wow, jetzt hat es eine Lecke. So. Und wir haben cheatet. Ah, Mann, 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 Mann. Haha, so. Ach komm, Alter, so. Ja, zum Glück habe ich cheatet. Ja, sorry, sind wir cheaten, aber also ich probiere halt schon, ohne Cheaten zu arbeiten. Aber wenn es wirklich nicht geht, freue ich mich witzig, dass ich. Ich glaube, dort über. Nein, und da! Ja, und dann mache ich halt wieder von vorne. Also gerade so cheaten will ich dann auch wieder nicht. Und wieder da. Und ja. Wieso macht er alles mit einer scheiß Zäune oder mit einer scheiß, ja, Metallzäune, Mann? Das ist ja so schwer. Oh Mann. Man kann immer segeln auf denen. Und ich habe bemerkt, dass ich auf Medium spiele. Tun wir auf friedlich. Und jetzt ist die Musik schon ein bisschen laut. So. Ein bisschen Musik ist immer schön, aber nicht zu laut. Dass man mich gar nicht hört, das ist weniger gut. Und yeah. Was ist dort da? Ah, das ist nur so gemacht als Falle. Und ja, super, natürlich wieder runtergefallen. Der Dennis freut sich. Nein, gar nicht. Aber ich freue mich über die 26 Abonnenten oder 25, ich weiß es immer noch nicht, sorry. Ja, in letzter Zeit drei Abonnenten habe ich gerade gekriegt. Ich freue mich echt, oder vier. Oder fünf sogar. Ist echt geil. Es sind natürlich noch nicht viele Abonnenten. Aber immerhin habe ich ein paar. Das finde ich echt geil. Cool, wie auch immer. Ah, die Musik ist ja viel zu laut, Mann. Sehr schön, sehr schön. Oh. Mama, Mama, Mama. Juhu! Oh, ich hoffe nicht, dass wir da jetzt eine ganze Part dran sitzen. So. Und boah, wieso musste eben immer so dumme Zeug machen? Ja, das ist ja toll, so toll. Oh. Na toll. Juhu. Oh Mann, ey. Die Golden Apple bringen mir auch nichts. Heine mal. Es wäre geil, wenn so. Ah ja, habe ich, glaube, sogar. So Teleportier-Ding. Das auf dem, glaub, Singleplay Commands kann man so mit dem, weißt du, Kompass kann man so etwas auf ein Haus klicken und dann fliegt man doch da irgendwo dorthin. Ja, ist echt komisch, finde ich. Und juhu! Wir haben den nächsten Cheat Point erreicht. Da nicht die einfach festlegen, der Cheat Point. Weil einfach nicht, dass es, also ich will einfach nicht, dass es zu langweilig wird für euch. Heute habe ich ein bisschen Sprachfehler, Alter. Goldiger Block, sehr schön. Ah, okay. Hätte ich fast verpennt. Gut gemacht, gut gemacht. Einer, so. Ah, okay, jetzt können wir aber da. Juhu, wir können aben, aben, aben. So, schnell durch. Ich hatte es geschafft. Ein Autoweg hier. Ah, also Minecraft-Strecke, Minecraft-Strecke. So. Jo. Dann los geht die Party. Redstone wieder. Nein, jetzt sagen die immer Redstone, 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 Redstone. Nein, kein Bock mehr. Und ich habe jetzt gestört. Ja, mal nicht so Aushänger, wo ein bisschen durch. Shit! Alter, Mann! Oh, fuck. Shit! Alter! Das ist, glaub, nicht extra. Oh. Das ist, glaub, echt nicht extra. Laufen wir mal da entlang. Wir werden es dann schon erfahren. Oh yeah, Alter. Ich hätte echt nicht gedacht, dass die Map so lang wäre. So geil, Mann. Alter, ich kein Bock. Komm, fliegen wir. Ja, ist ein bisschen ein Fail gewesen, dass es Minecart kaputt gegangen ist, also nicht weitergegangen ist, weil auch irgendwie die Strecke nicht mehr gegangen ist, eigentlich. Oh ja. Oh Mann, Alter. Geschichte hinter dir. An der Wand. Okay. Vorbei. Jetzt ging es erst richtig los. Meine Freunde. Ah, ich hatte es vergeigt. Mein Wagen krachte in ein Gebäude. Ich wurde geschnappt und ins Gefängnis gebracht. Würde es hier enden? Ich wusste es nicht. Das MA6 war zerstört. Aber die Schuldigen lebten noch. Es war nicht, oh, dummes Wasser, es war nicht vorbei. Jetzt ging es erst richtig los. Meine Freunde würden mich nicht im Stich lassen. Spätestens in einer Woche war ich frei und würde meine Rache bekommen. Ja, Woche. Nicht grad viel für einen Gefängnisaufenthalt. Kannst froh sein, kannst froh sein. Doch bis dahin war es noch ein langes. Dies war der erste Teil meiner Geschichte. Doch es ist noch nicht vorbei. Was war das? Ich kann schwören, ich hörte ein dumpfes Aufschlagen. Ein Wärter kam den Gang entlang auf meine Zelle zu. Er lehnte sich gegen das Gitter und sagte: "Hallo, Felix." Ich erkannte ihn sofort. Es war ein alter Freund aus dem Krieg. "Lange her", sagte ich. "Zu lange. Zu lange", sagte Guts. Guts. Kann man gerade durch. Früher war alles besser. Credits. Credits. Aha, Credits. Production by Pascal and Felix. Production by M. Test by Marcel. Geil, geil. Trailer by Felix. Story by Felix. Sehr schön. Server by Pascal. Und ja, ich kann auch gerade sagen, mein zweiter Name ist auch Pascal, also Dennis Pascal heiße ich, weil da gerade die ganze Zeit Pascal vorkommt. Bauwerk by Pascal. Felix und Pascal Production in Zusammenarbeit mit Minecraft YouTube. Sehr schön. Ich glaube, Map ist vorbei. Und es geht natürlich weiter. Das ist ja erst der erste Teil vorbei. Verbesserungen und Bugs. An Evil ah, YouTube, okay. Oder felix.zick, zick und Skype. Sehr schön. Inspiration Mission Impossible 4. Ah, okay, von dort hat er, glaub, der Inspiration gekriegt, kann sie. An meine Ex Frederike, sorry, dass du noch in der Story bist. Aha, ich glaube, das stimmt sogar, dass er dieses Werk dauert ein Monat, Alter. Ja, das glaube ich echt geil wurde. Und Alter, meines ist noch oder sieht es ein bisschen pervers aus. Sorry, aber ich denke, es ist vielleicht zweideutig, aber es sieht echt ein bisschen grusig aus. Aha. Okay, gehen wir weiter. Nicht, vielleicht schlagen ein paar kleinere so. Abgeschlossen am 20.01.2012, 21:45 Uhr. Oh, sehr schön. Wir hoffen, ihr hattet Spaß. Ja, das haben wir gehabt. Wegen den S-Fehlern. Ihr wisst ja, kein scharfes S. Okay. Geht auf Schildern, sorry. Aha. Die Fortsetzung folgt bald. Wir brauchen aber noch Vorschläge. Wenden Sie gerne an Evil, okay. Wie auch immer. Felix C, okay, ja. Oder Pascal, ja, das haben wir das gehabt. Bis zum nächsten Mal in Teil 2. Kommt demnächst. Und ja, denn das wäre gsi. Ach, ich bin im Kreativmodus gsi. Ich glaube, das wäre es gsi für Mine Ancient. Die erste Folge, also der erste Part. Und alter Schwede. Also ich glaube echt das. Das ist, glaube, echt das, wo ich da meine, Mann, Alter. Ey, shit, Alter. Oh my God. So geil, Mann. Okay, gehen wir noch weg, gehen wir weg. Ja, ist echt geile Map gewesen, wirklich. Die zweite Map tun wir sowieso gamen, also das müssen wir fast, man, ist echt geil gewesen. Und Kompliment von mir. Aber wenn du das, glaube, jetzt nicht los ist gerade der Erfinder. Und jeder geht rein. Geil, geil. Ja, ist echt geil gemacht. Sieht auch echt geil gut aus. Alles meine ich nur da. Nicht nur da meine ich. Das Face sieht auch noch cool aus. Und was wird das sein? Ah, das sind, glaub, Term sein. Und ja, das wäre sie mit meiner zweiten Let's Play Adventure Map. Ja, schon die zweite, Alter. Ja, bin recht happy. Und ja, ich glaube, ich weiß, glaube, schon, wo man kann das downloaden, die zweite Map. Und dann fangen wir morgen an mit dem zweiten Part von der Map. Und ich freue mich schon drauf. Dann bis zum nächsten Mal bei Let's Play Adventure Map oder Let's Play Minecraft. Bis bald. Yeah, Alter!